Det berühmt-berüchtigte Sedico. Granaten san griffbereit. Legen mer los. Mit de Schlagplatten. Irgendwelche Sniper oder Raketenwerfer? Ja und? Wohnt doch keiner. Kein Schwand daheim. Einer schun. Oh, Scheiße! Freunde, die Party steigt. Bleib hier, wir sichern die Flanke. Scheiße, wir müssen da hin. Sollen sie uns gefallen? Vorsicht, da kommt er. Der Eraser. Hey, komm her! Jungs, wo seid ihr bloß? Hey! Du, gell, mit deinen Granaten. Drei hab ich. Meine eigenen. Ich hab einen Kollegen. Mir egal, wer es ist. Schon wieder. Es muss möglich sein. Ja, da brennt er. Der Lümmel. Also, getroffen, oder? Hier können wir nichts tun. Moment, kurze Pause und weiter geht's. Vorsicht, Kanister. Im Gedörfe. Ja, wer ist da? Trifft sich ganz gut. Ein Missverständnis. So etwas passiert eben unter solchen Umständen. Auch Sie haben Fehler gemacht. Haben Dinge getan, die Sie nicht wollten. Tamboser! Deine Zeit ist vorbei. Also, bumm. War leichter als gedacht. Aha, hier haben wir noch was. Das heißt, wenn die noch was haben, dann sind wir noch nicht fertig. Hallihallo. Hock auf eine Grillfeier. Der fix. Die hängen da irgendwo. Hey, combinati! Arma mi ripenti ai te. Bumm. Von hinten erschossen. Ich glaub, der hat mich aus Mitleid erschossen, weil ich wie ein Depp rumgesprungen bin. Er wollte mich erlösen von meinem Leid. War das ein Sniper? Schon, gell? Weiter, Mann. Mexico, piso. Dis klaar, speel met jou viool rond. Let the people go. Geh doch. Freund, genau. Okay, renn einmal. Warte, nächste Wurst. Das Händel wollt mich angreifen. Feinde und Händel weggebrennt. Na und los, geh. Wo treibt der da schun? Also, er ist bestürzt. Nie wiym. Tetas. Gemeinsam brennt sie schöner. Oh, net doch. Heiliger. Bring die Gasflaschen, gell? Nix umsonst. Mei, stor ich da drum, oder wie? Könnt sei. Dein Retternaht. Ja, wo jetzt? Da drum. Er führt mich in die Irre, dieser Stor. Aha, hier na. Pass auf. Treppen, des is gut. Die hammer weg, die Latten da. Wo is er? 46. Missionstechnisch, wir holen was. Port Selao. Des heißt Doktor Port Selao, oder? Mit dem Galopp der Schweine. Da finden wir noch. Ja, pass auf, Silico. Da müssen die da hinten aussehen. Du geh rein mit Auto. Des Gemecker vertrag ich net. Hey, die Nummer in Silico war leicht, oder? Bis auf en kleinen Zwischenfall. Aber nach Port Selao tät ich gern fahren. Ich frag mich, da. Da leihen mer die Karre. Komisch schaut en aus. Wir sind doch Freund. Brauch eine Mitfahrgelegenheit. Port Selao, da oben. Jetzt is weit. Geht eigentlich. Der is fort, gell? Der traut mir nicht mehr. Des heißt wieder Renner. Wie der letzte Depp. Ja, aber hallo. Do kummt er genau richtig. Do is immer mein Freund. Hol ich fort, oder wie? Tolle Freund. Aber ein Kistel. Da drunten kummt aber ein Waffenbazar. Nee, das geht nicht. Der verpufft is. Ich glaub, er hat sich grad verfahren. Der war hurtig. Wenn du mir Gas geben kannst. Und der Waffenbasar meines Vertrauens. Und das Gute ist, wir haben schon wieder Moneten. Das heißt, gleich wieder investieren, gell? Eine Investition in die Zukunft. Eine Verbesserung. Eine Präzisionsverbesserung für den Flammenwerfer. Was möchtest du noch verbessern? Die AK-47. Und da herum. Die AS-50, was sagt er dazu? Wie gehen wir's? Der dickste Sniper aller Zeiten. Schauen wir mal, was die kann. So, dann nimm ich jetzt. Bleib beim Flammenwerfer, schon, oder? Jetzt einmal. Pass auf. Sprengstoff. Granaten behalte ma. Oder die Uzi 9 Millimeter. Na schön. Aber es fehlen noch zwei. Geil, schön. 40 Schuss. 5 Schuss Magazin, passt ja. Da rumpelt's im Kisterl. Port Selao, rechts herum. Wieder an der Stelle vorbei. Da schießen sie gern scharf. Hätt das. Genauso muss der mache. Bekanntermaßen lernt man das in der Fahrschule. Wer hat die Mission? Wie geht's, Boss? Hey, ich hab grad ein Dutzend Tüten Koks hier noch drüben. gefunden. Wenn du nicht deine Sachen packen willst, erwarte ich einen ordentlichen Anteil. Nein, danke. War keine Bitte, Freund. Im Grunde ist mir wurscht, wer Mission hat. Solange er zahlt. Chinesische Granaten und ein Treffen mit gewissen Feinden. Ich hab ein Foto davon. Wir reden später. Zur Autobahn. Der beste Mann ist zurück. Genug. Genau, her mit dem Zeug. Wie tät die abhören? Weiß gar nicht. Oder sind die von der UFLL? Mir wurscht. Hey, Loser, reinkommen. Lang nicht gesehen. Wegen Fohes hier? Der ist nicht da. Hey, wieso arbeiten wir beide nicht zusammen? Wir könnten Fohes und Carbonell kaltstellen. Dann gehört die Front uns und wir haben das Sagen. Sie sind draußen bei Timoko, dieser Diamantenmine westlich des Hafens. Das ist einfach nur ein offenes Loch. Niemand erfährt, dass sie es waren. Bei der Arbeit für diesen Warlord habe ich gelernt, dass Qualität ihren Preis hat. Und sie liefern Qualität. Steckt eine Menge Geld drin, könnte noch mehr werden. Wir werden beide reich. Diamantenmine, das ist doch genau Ihr Job. Genau mein Job. Da draußen war ich erst. Gut, die Kerle konnten sie ohnehin nie leiden. 25, gell? Aha. Und keine Mappen? Nachhaltig. Grüßen Sie Carbonell von mir. Da hab ich lauter Trommeln schön. Wahrscheinlich ein leidenschaftlicher Trommelsammler. Da brauchen wir nix. Das heißt, ab ans Werk. Ruft noch an. Geh nicht, oder? Das heißt, wir müssen wieder zur Mine. Oh Gott. Fahre mer do? Oder renne mer per Bus? Was sagst denn? Hallo. Da müsste man. Was macht er? Besser mit dem Kämpfen auf. Ja, du hast, oder? Du stör mich nicht. Muss ein bisschen navigieren. Also greift er sich eine Schubkarre und stopft sie voll mit der örtlichen Währung. Die Scheine flattern in alle Richtungen. Und wo wollen wir grad? Schiebt sie rüber zur Kirche. Das war über 1 Million in alter Währung. Er will sich seine Beichte mit einer riesigen Spende erkaufen. Alter, wir reisen wieder per Jeep. Was ist denn das da? Er baut da den Masten hin. Also, heut geht der Schlag auf Schlag, eben die Missionen. Zur Mine, sagt er. Wo ist die? Post Office? Oh Gott, da bin ich direkt vorbeigefahren. Über die Brücke. Stimmt das? Muss stimmen. Wer da vorn? Also, seh doch. Die Tratschtanten persönlich. Ich schau mal vorbei. Ich kann nicht laufen! Halt durch, Mann. Jedenfalls nichts Gutes. Der kann nicht laufen. Er bewegt sich nicht. Ich komm! Retten Sie ihn! Darf nicht wundern. Bei der Kugel. Ja, du hast einen Bruder. Mann, bist du schwer. Du geh nur links. Also die Sniper, die lauern halt unter. Die holen durch ganz Afrika. Wurde ich freigeschalten? Was haben sie da gehabt? Da haben sie einen Jeep, gell? Den leihen wir gleich aus. Backel Kugeln. Was meinst du? Mit der Rena, oder wie? Ja gut, erlöst. Weg das. Er bat um eine Erlösung. Du, sag mal, wo bin ich denn? Ich hab keinen Plan mehr, gell, wo ich bin. Dentalklinik, Ranger-Station, Post Office. Wie viel die Fahrt? Ich bin überall verkehrt abgebogen. Bitte was? Okay. Und sie starben wie die Fliegen. Hey, da hingens. Der fix. Moment. Es meldete sich der Dünnschiss. Wo is die Schädel? Oh, Scheiße. Scheiße, den Depp hab ich übersehen. Ja, der, wie die Hamburger nochmal weggelaufen bin. Das waren drei, wo ist der vierte? Der gemeine Hermi. Beziehungsweise der fünfte. Aber ganz ehrlich, die andere Sniper war mir lieber. Ich glaub, die hol ich mir wieder. Wo spricht er? Haben wir noch einen? Wollt eigentlich grad auf die Schädel schauen. Post Office und Ranger Station. Die war Panne. Ach so, hier nochmal wieder. Da war ja was. So, meine Kacke in Dosen. Wo treiben Sie da vorn? Ja, das heißt ja, ich komm da am Post Office vorbei. Oh Gott. Also Kugeln hab ich genug. Das legendäre Post Office. Da, wo's so zugeht. Oh Gott. Das hab ich stell, oder wie? Ich glaub nicht. Nix Scheiße, tot. Ich glaub, der wollt da in den Busch kacken. Komm mit, du Affe. Nicke, Scheiße.